Hallo, ihr wundervollen Menschen, willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin die Siri und ich bin Heilpraktikerin für Psychotherapie und Life Coach. Und auf diesem Kanal dreht sich alles um Musik, den Deep Dive in die Lyrics, in die Visuals und was sonst noch zur Musik dazu gehört. Mm, Wir gucken uns die verschiedenen Perspektiven aus psychologischer Sicht an, versuchen Dynamiken aufzudecken, versuchen so viele verschiedene Interpretationen von dem Gesagten aufzudecken und zu schauen, welche Geschichten könnten da eigentlich hinterstecken, hinter so einer Zeile oder sogar nur hinter einem einzelnen Wort. Und ja, hier soll es viel um Menschlichkeit gehen. Wenn ihr da Bock drauf habt, dann abonniert den Kanal, gebt dem Video einen Like und aktiviert die Klingel. Und dann werdet ihr ganz bald mehr von mir wiedersehen. Heute willkommen zum NF Friday, meine große Reihe. Ich komme aus dem neuen 4-Album, weil NF kenne ich schon ein bisschen länger und auch die meisten seiner Songs. Aber ich habe gedacht, jetzt nach dem neuen Album, mit meinem neuen Kanal, mache ich mal eine Reihe, die ganz, ganz am Anfang anfängt und einfach mal schauen, wie der Weg zu NF4 so vonstatten gegangen ist und wo wir vielleicht in den alten Songs wiederum Zusammenhänge zum neuen Album herstellen können und neue Erkenntnisse gewinnen können. Genau, also wenn ihr da Bock drauf habt, bleibt dran. Und heute geht's um Intro. Ich habe schon mit euch Wake Up und All I Have gemacht. Wenn euch das interessiert, schaut euch auch das gerne an. Und ja, lasst uns jetzt nicht länger warten. Lasst uns Intro anfangen. I'm looking like I'm gonna get it, you probably don't get it. I come in your house with a microphone looking like I'm about to set up a show in your kitchen. I'm out of my mind, but I feel like I'm in it. If I never make it, don't make any difference. I'm still gonna kill it. You know what the deal is. I never know chilling when I'm in the building. And F is a monster. I am a villain. My music is sick. Okay. Stopp. Ich weiß, dass der Song, es wird schwierig, Pausen zu machen, aber wir machen trotzdem welche und spulen dann einfach ein bisschen zurück. Es gibt hier schon die ersten Zeilen, auf die ich gerne eingehen möchte. Was ich immer wieder gut finde, ist I'm out of my mind, but I feel like I'm in it. Und ich finde das so schön. Ich liebe so Wortspiele, die man so gut hinterfragen kann. Ne? Hier im Englischen sagt er ja, ich habe das Gefühl, ich bin nicht in meinem Kopf, in meinem Verstand. Also ich bin verrückt, sozusagen, in Anführungsstrichen. I'm out of my mind. Und gleichzeitig sagt er, I feel like I'm in it. Und es kann auch hier verschiedene Layers mitbringen. Ne? Also zum einen, die Insanity, die Verrücktheit startet ja oft, weil wir zu sehr hier im Kopf sind, weil die Gedanken einmal komplett durchdrehen. So, das heißt, das komplett hier drin sein mit den ganzen Gedanken sorgt dafür, dass wir out of our mind sind. Und und manchmal ist es so, dass wir das Gefühl haben, wenn wir mal ein bisschen durchdrehen, mal ein bisschen verrückt werden, dass wir dann klarer bei uns sind, als wenn als vorher sozusagen. Also bevor wir durchgedreht sind, dass wir so sehr im Außen verhaftet gewesen sind und ganz viel darauf Wert gelegt haben, was die Gesellschaft denkt, was Freunde denken, was ich selber auch von mir denke. Und wenn ich mich anfange davon zu lösen, dann komme ich immer mehr bei mir nur an und was ich eigentlich will und was ich eigentlich für Erwartungen habe, die auch immer noch vom Außen geprägt sind. Ja? Aber ich komme mehr bei mir an. Und es fühlt sich aber manchmal so an, als würden wir damit so viele Regeln brechen, die im Außen sind oder als würden wir so viel machen oder denken, was nicht anerkannt ist und deswegen fühlen wir uns verrückt. Genau. Und er sagt, und trotzdem, selbst wenn ich verrückt bin, I still gonna kill it. Das heißt, sein Mind, seine Verrücktheit, sein
nicht ganz da sein, wie auch immer, und zu sehr im Gefühl oder zu sehr in diesem Kopfding sein, sorgt dafür, dass er es besonders gut macht. Hm, wie sage ich das? Wir wissen, oder NF-Fans wissen, die Reise, auf die er uns mitnimmt, da geht es viel um all das, was in seinem Kopf ist. In Menschen gibt es ja sogar die Metapher für das Haus in seinem Kopf. Das heißt, er nimmt uns auf diese Reise mit, auf seine Out of my mind Reise. Und das ist der Stoff, der ihm dem Antrieb gibt, der ihm Motivation gibt, der sagt, komm, wir zeigen uns mit allem, was da ist. Und damit killen wir den Track. So, und die Lyrics. Ja, weiter geht's. The killer, you know what the deal is. I never know chillin' when I'm in the building, and F is a monster. I am a villain. My music is sick and you don't know what ill is. You better get back. I don't write any filler. I write what I feel and I'm feeling a million, so you better be quiet. You hear it? I'm about to lose it. I'm on a whole different level of music. Don't treat me like I have no clue how to do this. You better rethink what you're thinking and move it. Now picture me. Nochmal Pause. Diesmal nicht so lang, aber ich liebe diese Zeile, ne? I write what I'm feeling. I don't write any filler. Und das ist ja so ein Phänomen in dieser ganzen Rap-Szene, dass es da eher auf Technik ankommt, die NF durchaus ja auch bietet, ja? Aber wo es eher darum geht, schnell zu rappen, einen guten Flow zu haben, einen coolen Rhyme-Pattern, aber es geht eigentlich gar nicht mehr um den Inhalt. So, und da kommt auch teilweise nicht so viel Inhalt. So. Mal davon abgesehen, dass selbst wenn Inhalt kommt, er oft nicht so tief ist, weil die meisten Menschen sich eigentlich nicht so tief beschäftigen wollen, auch die Künstler nicht. So. Oder glauben, dass es nicht so gut ankommt. Wobei NF und auch ein paar andere ja gute Beispiele dafür sind, dass es sehr wohl sehr gut ankommt. Ja. Weiter. I'm on a whole different level of music. Don't treat me like I have no clue how to do this. You better rethink what you're thinking and move it. Now picture me writing when I was a kid trying to make it in music. I think it is crazy. I spent all my money on studio time trying to get on my music so people could play it. Keep it 100, my music was terrible. Learn to get better the more that I made. Go back to my Moments album. Most of you people, you probably don't know what I'm saying. Hold up! What you witnessing now? Don't try to figure me out. I grab on that microphone, jump in the crowd. There was Okay. My music was terrible. Learned to get better the more that I made it. Das ist das, was passiert. Wir versuchen, etwas zu machen, worauf wir Bock haben, was uns irgendwie ruft. Und wir sind unglaublich schlecht am Anfang da drin. Es gibt manche, die sind talentiert und die haben es ein bisschen leichter. Und gleichzeitig muss man trotzdem erstmal reinkommen, man muss sich rein üben. Es gibt verschiedene Lernphasen einfach. Und da müssen wir alle durch diese Lernphasen. So. Und Übung gehört dazu, weil Übung sorgt dafür, dass wir anfangen, die Struktur zu verstehen und ein bisschen tiefer reinzukommen. Techniken zu üben. Atemtechniken hier im Rap. Sprach-Techniken, wie muss ich meinen Mund bewegen, Lippen und so weiter und so fort. Aber auch den Kopf üben, Vokabeln lernen in dem Sinne. Also dass ich immer mehr Wörter kenne, die ich benutzen kann, damit ich dann meine Patterns, meine Rhymes schreiben kann. Und damit das auch alles irgendwie Sinn macht und nicht einfach nur so ein Blabla ist. Und das braucht unglaublich Zeit. Und oft sind wir so ungeduldig mit uns selbst. Und wir hassen diese Lernphase, weil sie uns immer wieder aus unserer Komfortzone rausbringt. Und uns immer wieder das Gefühl gibt, wir sind nicht gut, vielleicht sollte ich es doch lassen. Vielleicht sollte ich einfach aufhören damit. Und dann bleiben wir nicht dran, weil uns das nicht so stark motiviert. Und da gibt es aber auch immer wieder dieses, was motiviert mich? Was ist der Wert eigentlich dahinter? Warum habe ich das angefangen? Immer wieder zurück zur Basis zu kommen. Und nicht diesen schweren Prozess so hoch zu halten. Ist manchmal nicht so einfach. Aber wenn ihr das hinkriegt, entweder euch immer wieder darauf zu fokussieren, wo es irgendwann hingeht, wenn ihr da dran bleibt und wie cool sich das anfühlen wird, oder was war der ursprüngliche Antrieb? Was wolltet ihr ursprünglich damit machen? Warum hat euch das so begeistert? Und euch darauf zu fokussieren. Genau. Wo waren wir? Ich spule mal kurz noch mal ein bisschen zurück. It's crazy. Spend all my money on studio time trying to get on my music so people could play it. Keep it 100, my music was terrible. Learn to get better the more that I made. Go back to my Moments album. Most of you people, you probably don't know what I'm saying. Hold up!
What you witnessing now? Don't try to figure me out. I grab on that microphone, jump in the crowd, they was laughing at me. Who they laughing at now? I laugh at myself. Some people, they looking like, wow. The moment you told me that you was a rapper, I couldn't believe it. You believe it now? Ich liebe diese Szene, wie er da mit dem Caution Tape ins Bild reinläuft. Und man einfach so sieht, dass es halt einfach kein cooler Gang oder irgendwas möglich ist, sondern dass das eher so ein, ich weiß gar nicht, so ein Pinguinmarsch ist. Und dann halt mit diesem Caution Tape so, Achtung, ich bin gefährlich. Und dieses Pinguingang finde ich immer wieder grandios lustig. Aber nochmal zu dem Lernen zurück. Er sagt ja, they was laughing at me. Und er sagt auch, I was laughing at myself. Und auch da ist es ganz schön, ne? Also zum einen dieser Lernprozess, wo man noch nicht richtig gut ist. Und dann kommen ja nicht nur die eigenen Stimmen, die sagen, ey, ich bin total schlecht, sondern dann kommen natürlich auch noch die ganzen Bewertungen von außen, so, bist du dir sicher? Also das, was du da machst, das ist ja nicht wirklich gut. Das motiviert uns nicht besonders, ne? Wenn wir dieses Feedback von außen kriegen. Und es ist so schade, aber wir sind halt leider in so einer Bewertungsgesellschaft drin. Und das ist an sich nicht mal böse so, sondern so sind wir halt. Wir gucken uns Dinge an und dann wird halt bewertet. Und dann wird es verglichen mit anderen Dingen. Aha, der Rapper, der ist viel, viel besser. Was willst du eigentlich? Und dann natürlich dieser große Traum von berühmt werden, ne? So, der wird auch oft ausgelacht. Und natürlich, nicht jeder schafft es. Es gibt so viele Rapper, die unglaublich viel Arbeit reinstecken. Genauso wie NF. Genauso wie Token. Genauso wie Ren. So. Und welche, die noch viel, viel kleiner sind. Die auch so viel Arbeit reinstecken, aber den Durchbruch einfach nicht schaffen. Token hat da auch in mehreren Songs und Interviews drüber gesprochen. So. Das heißt, du brauchst mehr als nur Können und Technik. Aber wenn du, beziehungsweise, er sagt ja auch später, eigentlich ist es mir egal, ob ich es mache, also ob ich es schaffe. So. Mir geht es um die Craft, um die Arbeit, die ich mache, um die Vision, um das, was mir Freude macht, um das, was mich hier am Herzen berührt. Und dafür mache ich das. Da sind wir wieder beim Kern. Ja, und dann ist die Frage, wie gestaltet man sich das? So. Und auch dieses I laugh at myself kann ja auch in einem Sinne sein von mich und das Ganze nicht zu ernst zu nehmen, selber sozusagen, um da immer wieder ein bisschen Humor und ein bisschen Leichtigkeit reinzubringen und diesen ganzen Struggle, der dahinter steht, auch mal ein bisschen zu entkräften. So. Diese Ernsthaftigkeit rauszunehmen, die uns immer das Gefühl gibt, oh Gott, hier geht es um unglaublich viel, hier ist unglaublich viel Druck und ich kann über nichts anderes mehr nachdenken, als dass ich es irgendwie schaffen muss. Und dass ich ein richtig guter Rapper bin und dass ich ein echter, serious Rapper sein muss. Und da auch mal über sich selbst zu lachen und über dieses ganze vorgegebene Bild, wie etwas zu sein hat. So. Genau. Lasst uns nochmal zurückspulen. Weiter geht's. Myself, some people they looking like wow. The moment you told me that you was a rapper, I couldn't believe it. You believe it now? Step in the booth and I'm murdering. You never heard of a rapper that killer like I do. I sleep on the couch in the studio, stay up till 3 in the morning and write till I get the moment I wake up. I feel like I don't even sleep and I'm ready to put on my record. Well, thank you for buying. Maybe you burned it. But either way, I'm gonna wreck it. Look at the. Ja. Das ist, er erzählt jetzt viel von der Arbeit auch, die er reingesteckt hat, ne? Dieses Sleep on the couch in the studio. Und dann wacht er halt auf und macht halt sofort weiter. Und er sagt auch, das ist die Arbeit, die es braucht. So, du musst bereit sein, zu arbeiten. Du musst bereit sein, Zeit reinzustecken. So. Du musst Geld reinstecken, du musst Zeit reinstecken, du musst Willen reinstecken, du musst Übung reinstecken. Du musst deine gesamte Kraft da reinstecken. Das ist das, wie NF das gemacht hat. So. Und wie er sagt, oder was ihm gesagt wurde auch, anders kannst du es nicht schaffen. Und dann ist tatsächlich die Frage, nicht jeder will das. Und ist es das wirklich wert, um eine Wahrscheinlichkeit zu kriegen, dass ich es schaffen kann? So, und was steckt dahinter, dass ich da so viel Willen reingebe, dass ich da so bereit bin, so viel dort hineinzugeben, dass es mich eigentlich schon quasi fast komplett ausbrennt. Und es gibt ja anscheinend einen Motor noch dahinter, weil sonst könnten die Leute das nicht schaffen. Aber es ist, wie gesagt, nicht für jeden etwas.
So, und das ist überhaupt erstmal gar nichts Schlimmes. So, sondern da geht es eher wirklich darum, was ist mein Konzept von Leben? Wie möchte ich glücklich sein? Möchte ich Jahre damit verbringen, alles quasi zu opfern, damit ich es dann vielleicht schaffe, bekannt zu werden, berühmt zu werden, damit Kohle zu verdienen, andere Menschen damit zu begeistern mit meinem eigenen Traum? Wenn dir das so viel bedeutet, let's go for it. So. Und wenn nicht, ist das, wie gesagt, dann geht es eher darum herauszufinden, was ist das, was du leben willst. Und wenn du das entspannt machen willst, wenn du gucken willst, wann du Bock hast, irgendwas hochzuladen oder etwas rauszugeben oder irgendwo Arbeit reinzustecken, dann mach das in deinem Tempo. Aber gib dann dein Herz da rein und die Kraft und die Motivation, die du in dem Moment zur Verfügung hast. Mach keine halben Sachen. Das ist eher die Aussage. So. Zumindest in meiner Welt. Ja. Nochmal zurückspulen. On the couch in the studio, stay up till 3 in the morning and write till I gamble the moment I wake up. I feel like I don't even sleep and I'm ready to put on my record. Well, thank you for buying, maybe you burned it, but either way, I'm gonna wreck it. I look at the industry, look what it did to me. You'll never make it if you never grind. You put a whole lot of money into it, you better be ready to give it your time. I look at the past several years of my life and I promise you I've been giving it mine. Try to keep up with this, I'm not a puppet, no string on my back, I'm one of a kind. Music is changing, no way to tame this. I am an artist, look what I painted. Hang up the caution tape, I'm dangerous. Does anyone know where my brain is? Rappers are comfortable knowing they're famous, but I really don't care what your name is, and I really don't care if I'm nameless. Y'all just driving around. I know what my lane is. I can know. Das ist so schön, ne? Das hatte ich ja vorhin schon mal gesagt. I know where my lane is. I don't care if I'm nameless. Und I don't care what your name is. Er hat die Arbeit und all das reingesteckt, nicht um berühmt zu werden. Nicht um andere zu beeindrucken. Sondern damit er ein Outlet hat. So wie er es auch später in A Therapy Session sagt. Das ist seine Therapie und aber auch, weil er Bock hat, mit seiner Musik Menschen zu berühren, Menschen zu bewegen, Menschen eine gute Zeit zu geben oder eben auch eine Plattform zu bieten, wo sie sich drin wiederfinden können. So. Und das ist sein Antrieb. Das ist das, was ihm unglaublich viel Energie gibt. Mal davon abgesehen, dass man auch sagen könnte, okay, der Junge hat echt viel Scheiß erlebt und er hat endlich irgendwas gefunden, wo er sich vielleicht gut drin fühlt, wo er das Gefühl hat, er kann alles rauslassen, er fühlt sich lebendig, er fühlt sich vielleicht irgendwie wertvoll bei der Arbeit, die er macht, weil er weiß, er hat da irgendwie ein Talent für. So. Und sobald er das nicht mehr macht, sobald er sich nicht um seine Musik kümmert, nicht rappt, nicht künstlerisch kreativ ist, fühlt er dieses Loch, fühlt er diese Wertlosigkeit, diese Sinnlosigkeit, diesen Schmerz, der vielleicht wieder hinten anklopft. Und das kann auch sein, dass ihm auch das quasi Motivation ist. Zu sagen, nee, ich mache hier weiter. Da habe ich meine Ausrichtung, da habe ich meinen Purpose. Let's go. So. Mir geht es nicht um Fame und all dem anderen Schnulli-Kram. Das ist mir völlig egal. Ich weiß genau, wo mein Weg lang geht. Was mein Ding ist. Ja. I don't care what your name is, and I really don't care if I'm nameless. Y'all just driving around. I know what my lane is. I keep not competitive. This is a job for me. It's adrenaline. Don't try to box me in. I am Mayweather. Come in the ring. My punches are way better. I never drink, but I live in these bars. The moment you blink is the moment you lost. Say you a king, who put you in charge? Care what you think? I'm breaking your car. I'm on top of it, sound the alarm. And wake up the neighborhood, rap in your yard. And carry the speakers up under my arm. So you can sleep in on me. I'm at large. Enough with the jokes. I ain't joking. You come in the session with me. I'ma show you what dope is. And when I say dope, I ain't talking about smoking. I'm talking about music that has an emotion. I look at this. Eine meiner absoluten Lieblingszeilen in diesem Song. I show you what dope is. And when I'm talking about dope, I don't talk about smoking. I talk about music that has an emotion. Es ist einfach, eigentlich kann man es genauso stehen lassen, aber es ist eine so wundervolle Zeile, in Anführungsstrichen, die einfach so viel über ihn auch aussagt. So. Ich meine, NF hat aufgrund seiner Vergangenheit nie wirklich irgendwas mit Drogen anfangen wollen. Und hat dazu auch nicht wirklich Bock und Lust und das interessiert ihn nicht. Das, was ihn interessiert, ist die Emotion, das Herz und der Mind und dem quasi ein Sprachrohr zu bieten und das in diese Musik, in diese Kunst einzubetten. Das ist das, worum es ihm geht und was er feiert.
und das, was er uns liefern will. Ja, lasst uns weiterhören. Session with me, I'ma show you what dope is. And when I say dope, I ain't talking about smoking, I'm talking about music that has an emotion. I look at this mic, it's part of my family. Take it away, I'm coming to find you. I've been through a lot of my life, and it's hard to get people to listen when no one's behind you. And then Capital came in the picture and gave me a shot. And look at it now, I look at the team I'm dealing with. These people ain't playing around. Looking back, I got a lap. I was in a whole different place a year ago. I look at the math, I look at the map, and thank you God, I swear it's a miracle. And I'm sorry, but I gotta leave. But man, this track was beautiful. The least I can do if I murder a beat is take the time to go to his funeral. Ja. I look at the mic. It's part of my family. Wenn du mir das wegnimmst, dann komme ich und hol dich und hol mir mein Mic zurück. So, es zeigt einfach, Musik ist sein Leben. Wie er auch in All I Have gesagt hat, if you cut me, I'm gonna bleed it. Und es ist total schön, so eine Vision, so eine Passion zu haben, die einen vorantreibt. Und ich meine, NF ist einfach grandios. So viele Layers, so viel Talent. Einfach. Und diese Nahbarkeit, diese unglaubliche Ehrlichkeit. NF Real Music. Er nimmt uns mit in seine Welt und darüber ermöglicht er uns, in unsere eigene Welt einzutauchen. Und das hinzukriegen ist einfach wundervoll. Ja. Und das ist ganz cool, ne? The least I can do if I murder a beat is take the time to go to his funeral. Da kommen wir dann quasi in Intro 2 nochmal drauf zurück. Und eigentlich auch in Intro 3, wenn man es mal ganz genau nimmt. Und gleichzeitig ist es einfach auch, ziemlich cool gemacht. Weil, wie nennt man das? Mir fehlt gerade das Wort. Ich glaube, im Englischen würde man sagen Heavy Bar. Das ist irgendwie fällt mir jetzt, ich glaube, ich gucke zu wenig deutsche Videos, was sowas anbelangt, und dann fehlen mir einfach die deutschen Begriffe dafür. Spannend. Tatsächlich komme ich gar nicht aus dem Hip-Hop-Bereich, sondern eigentlich aus dem Metal, Alternative, Hardcore-Bereich. So. Von daher bin ich mit NF, Ren und Token erst seit einiger Zeit dabei, Rap für mich zu entdecken. Und vorher habe ich nie einen Zugang dazu gehabt, weil ich eben genau diese Tiefe liebe. Und die wird mir immer wieder geboten. So, deswegen liebe ich diese Menschen, diese Künstler. Genau. Und lasst uns nochmal kurz auf das Video eingehen. Das, was wir da sehen, diese Nachbarschaft, könnte zum einen ein Spiegel dafür sein, wo er aufgewachsen ist, wie er aufgewachsen ist. Und es könnte aber auch schon die erste Metapher für die verschiedenen Häuser auch oder für Menschen sein. Dass die Häuser für verschiedene Minds stehen. Ich habe erst gedacht für sein, aber da es dasselbe Album ist, wo er auch Menschen drauf hat, glaube ich, wird das nicht für dieses Dorf oder diese Kleinstadt nicht für seinen eigenen Verstand stehen. Aber es wäre ein interessanter Ansatz, zu sagen, er spielt auf die verschiedenen Verstände sozusagen an, mit denen er vielleicht aufgewachsen ist. So. Und dass es da sehr viel Leid gab. So. Und auch dafür, woraus habe ich mich hochgearbeitet? Wo komme ich her? Ich weiß genau, where my lane ist. So. Wo ich herkomme, wo ich hingehe. Und es wird immer in mir drin bleiben. So. Genau. Ja, was sind eure Gedanken? Welche Zeilen liebt ihr besonders an diesem Intro? Und kommentiert gern. Gebt dem Video ein Like, wenn euch das gefallen hat. Wenn ihr mehr hören wollt, abonniert den Kanal. Jeden Freitag kommt ein neues Video auf der NF-Reise raus. Und abonniert, aktiviert die Glocke und dann sehen wir uns ganz bald wieder. Ich freue mich.